Mit einem einfachen Trick bekommt ihr die perfekte Low-End-Balance. Ihr habt euren Track fertig geschrieben und wollt jetzt richtig ins Mixing eintauchen, wisst aber vielleicht nicht, wo ihr starten könnt. Ein guter Startpunkt könnte die Balance zwischen Kickdrum und Bass sein, denn das ist immer das Fundament von eurem Track. Das Blöde dabei ist, dass genau die Balance zwischen den beiden Elementen schwer zu finden ist. Heute zeige ich euch, wie ihr euer Low-End richtig gut ausbalancieren könnt. Dazu braucht ihr nur ein VU-Meter und eure Volume-Fader. Um eine gute Balance zwischen Kickdrum und Bass hinzubekommen, könnt ihr euer VU-Meter auf dem Masterbass nutzen. Das Besondere an dem VU-Meter ist, dass es die durchschnittliche Lautheit eurer Sounds anzeigt. Das könnt ihr ausnutzen. Zieht also ein VU-Meter eurer Wahl auf den Masterbass. Ich benutze hier das Max for Life VU-Meter. Das könnt ihr euch gratis runterladen. Link dazu ist natürlich unten in der Beschreibung. Spielt jetzt eure Kickdrum ab und schaut auf dem VU-Meter, wo der Sound peakt. Bei mir ist das circa bei -8. Wenn ihr jetzt euren Bass dazu mixt, solltet ihr darauf achten, dass wenn beide Sounds spielen, die Nadel nicht mehr als 3 Dezibel mehr ausschlägt. Bei mir schlägt die Nadel dann ungefähr bei -5 aus. Im Grunde habt ihr jetzt schon eine gute Balance zwischen Kick und Bass gefunden. Aber warum funktioniert das eigentlich? Die Theorie dahinter ist, dass sich die Intensität von euren Sounds mit jeder schrittweisen Erhöhung um 3 Dezibel verdoppelt. Wenn der Bass und die Kickdrum zusammen 3 Dezibel lauter sind als die Kickdrum alleine, dann ist die Lautheit vom Bass quasi genauso wie die von der Kickdrum. Wenn ihr aber ein modernes Mixdown für einen Club-Track machen wollt, ist der Trick ein bisschen zu konservativ gedacht. Aber wie ihr noch mehr aus dem Trick rausholen könnt, das zeige ich euch jetzt. Wenn ihr noch mehr Lautheit aus eurem Low-End rausholen wollt, dann könnt ihr das ganz einfach mit Sidechaining machen. Packt auf euren Bassbus das Sidechain-Plugin eurer Wahl und wählt die Kickdrum als Sidechain-Trigger aus. Wenn ihr jetzt auf das VU-Meter schaut und den Sidechain aktiviert, könnt ihr sehen, wie ihr Platz in eurem Mix geschaffen habt. Durch den Sidechain konnte ich meine Bassgruppe ungefähr 4 bis 5 Dezibel lauter machen, ohne die Balance dabei zu stören. Natürlich habe ich auch hier darauf geachtet, dass ich die 3 Dezibel Regel einhalte. Das ist er also, der VU-Meter Low-End Mixing Trick. Wenn ihr Fragen dazu habt, schreibt sie unten in die Kommentare und ich beantworte sie so gut es geht.